Bedeckte deinen Himmel, Zeus, mit Wolkendust, und neben dem Knaben gleich der Diesten künft. Anheiche dich und Bergeshöhn, muss mir meine Erde doch lassen stehen und meine Hütte, die du nicht gebaut hast, und meinen Herd, um dessen Glut du mich beneidest. Ich kenne nichts Werbes unter der Sonne als euch Götter. Ihr nährt kümmerlich von Opfersteuern und Gebiets auch eure Majestät. Und darbtet wären nicht Kinder und Bettler hoffnungsvolle Toren. Da ich ein Kind war, nicht wusste, wo aus noch ein, Kehrt ich mein verirrtes Auge zur Sonne, als wenn drüber wär ein Ohr zu hören, eine Klage. Ein Herz wie meins sich das Bedrängte zu erbarmen. Wer half mir wieder der Titanen überhut? Wer rettete vom Tode mich von Sklaverei? Hast du nicht alles selbst vollendet, heilig glühend Herz? Und glühtest jung und gut getrogen, Rettungsdank dem schlaffenden Badroben? Ich dich ehre, O Föhr! Hast du die Schmerzen gelindert jedes Beladenen? Ich dich ehre, O Föhr! Hast du die Tränen gestillt jedes Geängsteten? Hat nicht mich zum Ander gespieltet Die allmächtige Zeit und das ewige Schicksal? Meine Herren und deine Wendtest du etwa, Ich sollte das Leben hassen, In Wüsten fliehen, Weil nicht alle blüten Träume reiften. Hier sieht sich förme Menschen Nach einem Willen Ein Gespräch, das wir gleich sein Zu leiden, zu weinen, zu genießen und zu freien sich Und dein Licht zu achten, wie ich Dein Licht zu achten, wie ich Dein Licht zu achten, wie ich Ich kann nicht auf den Weg hin